Zusammen, begrüße ganz herzlich zum vierten Teil von Far Cry 4 Scheiß machen mit dem Bibi. Scheiße. Ja, sorry zusammen. Wieder mal Ah, auf dem Kanal von Grim Games. Heute geht's an zwei Aussenposten an den Kragen und dann nachher an den Turm und dann, ja, Dann machen wir für diese Session heute ein bisschen fertig. Ja, der Würde ich Rest mal für heute Tag gewesen. Wir gehen noch ein bisschen raus, schöner Schnee. Ja, schöner Schnee. Ein bisschen shooten. Ja, voll. Läuft der Ball so gut vor allem. Jetzt noch rote Pflanzen. Ah, Schweine. Säckle los. Jetzt habe ich da noch Das ein Aussen Plakat, runtergleiten. oder? Ah, den Turm hast du schon. Ja, also das Plakat habe ich noch nicht. So, Plakat dann aber gefetzelt. Ja, also drauf hast du nicht, also ich gehe jetzt mal. Boah, ich hab mit dem Wingsuit nicht können öffnen kurz. Nein. Komm schon. Ja, dann wir können öffnen. Ah, da links, rechts So. hat ein bisschen erhöhte Position. Ich hasse, schaffe es jetzt im Fall mittlerweile auch, ich habe ein bisschen trainiert. Also ja, nicht wirklich, aber das erste Mal Trainiert. funktioniert es jetzt auch. Ich bin nicht verreckt. Zum ersten Mal nicht verreckt. Boah. Respekt. Immer Ich da hau mir links. Spritze rein. So, du siehst jetzt auch alle, oder? Nein, noch nicht. Nicht? Dann Nein. musst du dir auch noch Spritze geben. Aber die haben schon eine gute Idee, was wir machen. Ja. Los, Elefant! Mach dich kalt! So, habe jetzt eine gemacht. Jetzt sind sie auch alle. Je, wir haben Elefanten. Klaut uns alle Kills, Mann. Hure Killstil, Gottverdammt. Ja, ich lieber Assist, weil der Elefant regelt das jetzt. Ja, das ist schade, kann man nicht ablecken. Ja, Das finde ich so schade, dass er er daneben gestellt so, einer. das wäre so Das ist nice, wenn man könnte ablecken. Jetzt hat er dich gesehen, der Oh Dumme. fick, er hat mich gesehen. Ah Mann, jetzt habe ich. Ach, Okay, rein. YOLO. Du Jetzt haben wir- kleine Note! Bist doch ein Dumme. Ja, ich weiß. Los, Elefant. Wir regeln das jetzt. Du Bitches wieder. Alter. Hm? Was war das gewesen? Keine Ahnung. Vielleicht die Redmine, die sie platziert haben. Ah, oh, Dummi. Ah, da kann man das Dach rauf. Yeah. Yay, Explosions! So much! Ah, Ruhe. Schönen Last Kill gemacht wenigstens. Hast du gemacht? Nein, du, oder? Ja, ich bin echt mit meinem Granatwerfer Ding so auf die Autos ballert, bis sie explodieren. Ja, das ist auch gut. Ich kann stark auf den Elefant jetzt auch noch drauf. Ups. Nein, geht nicht. Ah, okay. Ich muss erst Munition. Ist mir egal. Die hat meine Tochter, ist gefangen. Ja, also die Leute, die ich auch im Let's Play gesehen habe, bitte hilf mir. Nein, kein Bock. Die gehen mir am auf die Nüsse. Ich will meine Geiseln befreien. Ich habe nichts anderes zu tun, als den Ja. so Munition postet. Wo ist er jetzt hin? Willst du mich etwa töten, oder was? Nein, ich würde mit dem Elefanten mal anfeizen. Alter! Bist du dumm? Meine letzte Spritze. Hallo? Nein. Alter! Meine arme Spritze, die ich gebraucht habe. Ah, jetzt ist wieder Full Life. Dankeschön. Das ist so geil. Also, Ja, wo willst du hin? Geht dort über? Der leuchtet etwas. Ja, da haben wir einen zweiten. Dahinter nämlich. Ja. Und ja, Wo ist der? ja, der ist da oben im Fall. Ah, dort. Ja Gott, da würde man sagen, lauf schön, hä? Ja, ich habe es gesehen, was du vorgehabt hast. Ich hab gar nicht gemacht. Ah, der Elefant mag einfach nicht, he. Ja, Also. du drauf hockst eigentlich schon nicht, nein. Ja, he. So nicht. Jetzt schon mal ein Game hockst, nicht im Real Life drauf, Mann. Ja, auf meinem Sessel. Ach, da komme ich nicht drüber, sonst stirbt mein Elefant. Wirklich? Also ich bin Aber stürmst bitte 330 nicht. Meter dort, hä? Ja, ich bin 60. Du bist nicht töten, gell? Ich brauche nämlich noch meinen zweiten. Oh, da kommt das Pagans Zorn an uns vorbei. Dann schaffen wir das. Den müssen wir killen eigentlich. Der scheiß Konvoi, den müssen wir zerstören, glaub Ja. Ja, ich kann schon mal vorraschen, wenn du willst, mit dem Elefant. Ich. Strafexpedition. Ich kann noch nicht mal grünes Blättchen holen, habe ich gesehen. Mein Elefant ist tot. Was? What the fuck? Ein Auto ist down, oder wie geht das? Zwei Autos down. Drei Autos down. Yes. Ich keine Ahnung. Die Fahrzeuge sind vor mir gespawnt. Feind hat's da. So, jetzt bist du ruhig, bitte. Ah, mein Elefant! Das arme Viech. Hast du schon angehauen? Ah fuck, dann ist Herzen gemacht und angekauft. Wo ist meine... Danke, dass du es sagst, das kann ich merken. Wo ist meine Waffe? Ich kann dir nichts sagen, ey. Ich gebe dir Es ist im jetzt einen Feuer Headshot. rein! So, ich has wieder. Oh, ich hab gar keinen Damage bekommen im Feuer. Geil. Ah, Cheater. Das war, dass ich wieder gut mache, dass ich meine Waffe weggetauscht habe. Also, Ich gehe links rauf, gehst du rechts wie viel rauf? hat's da? Zwei Alarm hat. Mal schauen, ob wir einen können ausschalten. Weil jeder Alarm gibt eine Welle an Gegner. Heuli. Schon gut. Also, der eine kann ich nicht, der eine Alarm. Ja, ich sehe den anderen eben nicht. Gut, der eine ist kaputt. Ja. Ich suche den zweiten gerade. Säckelt der Huren rum. Pass auf, gell? Ja. Pff, jetzt im Lager drinnen. Versuche einen abzustechen. Und alle markiert. Was hast du gefunden? Hat sich entdeckt oder was? Ist das Tier los oder haben sie dich entdeckt? Nein, Ah, ich bin du da sneaky alles am Wegmachen. Gerade. Partner entdeckt. Was Partner entdeckt? Da, der Alarm geht nicht. Jetzt sagt alles schnell killen. Weil die wissen, wo der Alarm ist und ich finde ihn nicht. Fuck, er säckelt hin! Fuck, der hätten. Nein, der geht nicht für mich. Oh! Ich bin auch noch gerade oben runtergekommen. Ja, das war zu knapp gewesen. Ich glaube, mein Mikrofon im Schloss zum Teil. Das Mikrofon Das wäre ist nicht so geil. So. Und wieder, ah, den Glockenturm hast du noch wieder rein, ja? Ja, dann haben wir einen schönen Ausblick. Ah, das ist nicht ein lustiger. Es gibt einen hohen Witz gegeben, wo ich 5 Minuten rückgestunde bin und dachte, wo ist der verfickt eingegangen? Du hast ja das Let's Play einmal rein, oder dem bist du raus, oder was machst du mit denen? Was? Du hast ja das Let's Play einmal rein, oder dem bist du raus, oder was machst du mit denen, die du die Viertelstunde lang suchst? Reinlassen, weil das ist echt pures Fehlen, also... Das passiert halt ab und zu, sagt man so. Also, Die 14 Fähigkeitspunkte, ich weiß nicht, was damit anfangen. Also hast du noch Platz frei oder nicht mehr? Ja, doch, aber... Die Skills, die ich habe, muss ich Missionen dafür machen. Oder eben Ach so so. Mini-Missionen, die ich halt im Let's Play nicht mache. Aber ich kann da noch Überleben spritzen, ja, gib her. Da noch ein bisschen Heilspritzen, sechs Felder jetzt. Oh, Wirkungsdauer, ja, kann ich nicht. Kann ich alles nicht. Ja. Ah, gut. Ja, merci. Hast du den Turm schon mal gehört? Ja. Ah, der ist ja gerade oben. Ist ja gemütlich. Ah, meine Schnur. Ey, es gibt ab und zu so richtig geile Kletterpassagen. Und die, ich liebe die so. Ey. Ich weiß nicht, ob du die auch schon gesehen hast. In so einem Berg ist so eine geile Passage. Ey. Also, ich bin Also schon jetzt bei dir oder was? Nein, irgendwo, ich weiß aber nicht mehr, in welchem Berg. Das hätte ich dir heute schnell gezeigt, aber ey, die ist der Hammer. Ey. Wir sind schon 20 Minuten echt dran gehängt und ich nicht gewusst, was machen. Weil wir echt nicht weiter gewusst haben. Also der Kletterhaken, wo wir schwingen, ey. Ist so witzig. Dann geht der andere wieder runter. Ja, nein. Ja, Fangst wieder geil. von ganz unten an. Ah, kommen Sie dort unten, bitte? Aber auch wäre es geil, wenn es Türen gäbe, die wo du mit Coop kannst raufklettern oder so. Alter, bist du dumm! Ah, zu geil! Kill mich, komm, da kannst du mich auch wieder überleben, dann habe ich volles Leben wieder. Muss ich keine Spritze. Da bleibst du da. Gut, jetzt kannst du mich auch heilen. So dumm. Das hat mich echt gerade gereizt. Ey. Ich hab's gemerkt, ja. Ich bin gemein, der Didi. Ach, hören Lügen. Fuck. Wird die Tür nicht beschützt? Wie hat es mal geheißen, es wird beschützt da irgendwie? Von Ja, nur zum Teil. Also es gibt wirklich sehr selten, wo irgendwelche Affen reinhocken. Meistens mehr so ein bisschen wilde Tiere, die ein bisschen rumstressen. Ah, Ey. Was haben wir hier? Wo geht's weiter? Ah, da hinten. Ah. Los, schnell. Gib ihm ja schon. So, will ich jetzt die Kiste holen oder will ich sie nicht holen? Ha. Ich hol, glaub die Kiste schnell. Mach dir doch Okay, nein, ich hol sie nicht. Ich bin wieder drunten. Okay. Ah. Hier ist Bagamin. Hey, ciao Peggy. Alles fresh. Und wie läuft so? Landini. Ich weiss nicht, ob der Bagamin ist ein bisschen Verarschungsstil darstellen von Ding, vom Kim Jong. Alles könnte passieren. Ja. Mit der Frisur passt schon ein bisschen, weißt du? Etwas hat's. Irgendwie möchte ich doch sagen, immer so die Migros Werbung oder ein Club so. Ja, haben Sie das neueste Radio schon, die neueste Rasenmäher schon gesehen? Heute, für nur 5 Franken anstatt 500 Franken. Mami. Mami vom Larissa mit der Kasse kommen. Stimmt, die zählen eh zusammen. Den haben wir schon ewig lang nicht gehört. Ey. Was? Was macht Heinz, der bitte an Kasse! Heinz! da? Kasse bitte! Ja, das hörst du noch. Aber sonst der Durchsage, ja, was macht die Mami? Das hörst du aber nicht mehr. Heute hat der Kinder ein bisschen auf das Nadel. Ja. Das ist aber extrem zum Teil, ja. Das ist Ja. übel. Heute kommst du nicht 6. Ja, da Nadel. Aber dann nicht irgendwie, weißt du, so ein schönes mit Tasten und so. Nein, das iPhone. Ja, ohne geht gar nicht hin. Ist ja langweilig. Bist du jetzt runtergerutscht? Wo ist das Huhn posten? Ja, wieso nicht? Was machst du für eine verdammte Scheisse immer? Ich bin gerade überlegt, dass ich da gemütlich. Ah, da ist ja gerade noch etwas. Da wäre gerade noch ein Aussenpost in der Nähe. Wäre. Wie lange sind wir schon am Aufnehmen? Ah, ich schau grad schnell. Schnell. 16 Minuten. Ja, du kannst sagen. Das Ja, würde mir ist ich gerne egal, machen. wenn du latschst bei dir rauf. Ich will, was ich würde jetzt noch schnell machen. Okay. Der ist da hinten. Dort Gut, hinten. let's go. 200 Lauf ist für Meter. Pussys. Verdammt, Cheat, wieso kommst du so Fallschirm weit, musst du Mann? amigs nicht ziehen. Also wenn du zu tief bist, zieht er von allein. Ach schon? Aussen du willst halt selber ziehen. Also in einem Baum tut er nicht ziehen. Ah, dann, ja, das ist eine gute Idee, ja. Also nur wenn du zu tief bist. Aber wenn ein Stein vor dir ist, fliegt er echt voll rein halt. Wenn du nicht selber Ah, das ist nicht ziehst. doof, hä? Ich Wie tu viel, wieder- hätte ich? Ah, wieder zwei. So, ich habe wieder genommen. Ja, ich sehe es jetzt auch. Jetzt habe ich aber auch aus Versehen reingepfiffen. Selber die Schuld. Wie machen wir das jetzt? Bestes Stealth, wenn es geht. Ja, versuchen wir es mal. Ich gehe mal schauen, ob ich irgend so einen Alarm gesehen Also, den einen Alarm habe ich Jetzt bin ich gerade genommen. im Steam angeschrieben. Ah, welchen hast du genommen? Der hintere. Okay. Ich sehe den zweiten. Ah doch, ich sehe ihn. Ah, jetzt kann ich wieder die Luft nicht anheben. Komm. So. Fuck, der eine, sie kommen, fuck, sie kommen. Ja, ich habe deaktiviert alle Alarm. Wir Sie kommen können's auf mich, sie haben mich suchen. Ich habe es abgelenkt. Ich muss zurück, ich muss zurück, ich muss zurück, ich muss zurück, ich muss zurück. Leute, darf ich Scheiße, sie haben mich Nein, gesehen, sie bist haben mich gesehen. Ah! Okay, Action. Granatenregen! Molotov! Oh shit! Ist das so einer? Wo ist denn der Heini jetzt? So, schwer habe ich einen Headshot gegeben. Der Heinz Rudolf. What the fuck? Ich bin wieder von irgendeinem Jäger angesniped worden. Das ist so Wo nervig. schläfst? Der Hund. Da hinten findest du noch einen. Ah, da unten ist er. Die kleine Bitch. Da, jetzt hat's ihn. Wo? Ein Schuss und drei Health Bars sind weg. Ist jetzt eigentlich mit der Anzeige mit der scheiß Spritze raus? Oh shit. Was, Herc ist tot? Ja. Ist Du ein bist bisschen hoch nicht- gewesen, sagen wir so. Du bist Gerade die dann. Felswand, die du jetzt siehst, vor dir auch jumpt. Ah, du bist gerade bist tot, genau tot. Grad komplett. Ah ja, wo haben wir denn da Last? Der Hund, glaubst Ja, wo? du? Ja. Hundi. Ich fitz mir eine Spritze. Fuck! Irgendetwas ist rum, etwas ist rum. Ich muss grad schon eine Spritze. Ah, dort ist ein Jäger. Wo? Da im Haus drin. Die Bitch, geh jetzt kneifen. Aha. Ja, die hat nicht angezeigt, die dumme, Ja, eben, dumme weißt du, Kuh. sobald deine Spritze weg ist, verschwindet die automatisch wieder. Und die Jäger. Ja. Ach so. Ja. Dann, merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Und das Fazit von dieser Folge ist zum Schluss, wir sind Noobs. Ja. Also vor allem der Wally. Ich bin voll drin gewesen. Ja, mehr. Nur sterben, kein Akku mehr. Katastrophe in sechs. Und wer wird immer entdeckt bei der Post? Hä? Wer wird entdeckt? Ja, bist du auch schon entdeckt worden? Ja. Ich ha die Aufmerksamkeit von dir weggezogen, sonst wärst du gefickt gewesen. Nächstes Mal bin ich nicht mehr so sozial. Ja. Ja. Sag ich auch dir, immer. ja. Also, hey. Wir Easy. wünschen einen schönen. Ciao zusammen, bis nächstes Mal.